Wilhelm Busch, Der Zylinder Josephitag ist, wie du weißt, ein Fest für den, der Josef heißt. Drum bürstet, weil er fromm und gut, auch dieser Josef seinen Hut und macht sich überhaupt recht schön, wie alle, die zur Metten gehen. Hier geht er aus der Türe schon und denkt an seinen Schutzpatron draußen weht nicht sehr gelind von osten her ein kühler wind so daß die beiden langen spitzen die hinten an dem fracke sitzen mit leichtem schwunge sich erheben und brüderlich nach westen streben jetzt kommt die ecke immer schlimmer weht hier der wind ein frauenzimmer obschon von wuchse schön und kräftig ist sehr bewegt und flattert heftig so daß man wohl bemerken kann, O oh, Josef, was geht dich das an? Ja, siehst du wohl, das war nicht gut. Jetzt nimmt der Wind dir deinen Hut. Schnell legt der Josef sein Brevier auf einen Stein vor einer Tür und so erleichtert ohne Weilen, dem schönen Flüchtling nachzueilen. O oh, weh, da trifft und faßt ihn grad. Doch nur am Rand ein Droschkenrad. Jetzt eilt er wieder schnell und heiter in schönen Kreisen emsig weiter, und Josef eilet hinterdrein. Hopsa, da liegt ja wohl ein Stein! Wutschi, der Josef liegt im Saft, der Hut entfernt sich wirbelhaft. Dies sieht aus frohem Hintergrund ein alter Herr mit seinem Hund. Und gerade kommen auch daher die andern frommen Josefer, Und denken sich mit frohem Kraus, Wie schauderhaft sieht Josef aus. Und Josefs Hut, wo wäre der, Wenn der Soldat all hier nicht wär, Und nicht mit seinem Bajonett ihn mutig aufgehalten hätt. Nun hat ihn doch der Josef wieder, Stolz geht der Krieger auf und nieder. Der Josef aber schaut geschwind, wo seine anderen Sachen sind. Gottlob, sie sind noch alle dort, der Herr mit seinem Hund geht fort. Und Josef schreitet auch nach Haus, er sieht nicht mehr so stattlich aus, und muß nun leider dessentwegen Privatem seine Andacht pflegen. Drum soll man nie bei Windeswehen auf weibliche Gestalten sehen.